Grüß dich zurück bei Minecraft. Wie du siehst, wir haben grad gut gegessen. Und die Langeweile wird sicher nicht einkehren. Wir haben ja eh genug zu tun. Obwohl, ich blende es dir nochmal ein. Ich werd's jetzt in den nächsten 1,5 Monaten des Öfteren einblenden und im nächsten großen Infovideo wird's dann auch ein Hauptthema sein, und zwar die letzten zwei Juliwochen und die erste Augustwoche bin ich im Urlaub und hab daher keine Lust und Interesse an YouTube oder auch an der Arbeit, gell? Und die Melone schmeckt wie Sau. Wie du siehst, ich hab das, glaub ich, eh schon in einer der letzten Episoden gesagt. Das haben wir da ein bissel fertig gebaut. Dann haben wir da mal ein bissel ein paar Kisten, Holz, Granit, Keramik, Diorit, Erde und Bruchstein. Haben wir ein bissel was herin, gell? Und diese Ausgabe wird etwas kürzer. Es wird bis dato die kürzeste, aus einem einfachen Grund. Hä? Jetzt kenn ich mich nimmer aus. Ist ja wurscht. Diese Ausgabe wird aus einem einzigen Grund die bis dato kürzeste. Es ist jetzt einmal die letzte Episode der Staffel 1. Ich hab soweit alle Vorkehrungen getroffen und Mitte Juni oder Juli soll der erste Teil, da hab ich mich schon informiert, aber mehr auch noch nicht. Aber jetzt, wir gehen da wieder zurück einer. Das ist mir momentan ein bissel zu gefährlich. Mitte, Ende Juli, na ja, Mitte, Ende Juni oder Juli soll der erste Teil des 1.20er Updates mit den neuen Höhlen et cetera kommen. Was sich darin genau befindet, weiß ich nicht, ist mir wurscht. Derzeitlicherweise, wir werden uns das dann zu gegebener Zeit anschauen. Was ich aber gemacht hab in der Zwischenzeit, wie du siehst, ich hab da unsere Hippie-Bude weitergebaut. Man gut, die wird eh noch weitergebaut. Ich muss aber nur zurück und die Sachen holen und abbauen, die wir dafür brauchen, für diesen wunderschönen Hippie-Drogen-Look, gell? Schau her. Und zwar, ich werd in der Zwischenzeit da noch ein bissel weiter bauen und dann, ich hab noch ein paar Ideen, die ich da machen will, bevor wir dann auch das große Baumhaus angehen. Nur mit Staffel 2 beginnend werden wir was anderes machen. Und zwar, ich hab ja unten in dieser einen Höhle, wo ich gesagt hab, hab ich das gesagt? Ist ja wurscht, ob ich's gesagt hab oder nicht, scheißegal. Da unten hab ich schon soweit einmal alles vorbereitet. Das ist die Wegerkennung, damit ich, alter Depp, weiß, wo wir hin müssen. Des Nächtens schaut's da aus wie in einem Puff. Gut. Warte mal, was ist denn da der beste Weg? Obi, das muss ich auch noch umbauen, das gefällt mir auch nicht. Das letzte Mal bin ich da über die Lianen obigerollt, aber ah ja, das geht. Wie du siehst, es ist alles relativ gut ausgeleuchtet. Ich hab auch schon angefangen, Teile, wo ich mir gedacht hab, ich weiß, dass da noch irgendwo eine Höhle ist, Teile davon so insoweit auszuleuchten, bis dorthin, wo es kein Rückwärts mehr gibt oder kein Vorwärts. Da haben wir dann unsere Ressourcen für später, Diorit, das werden wir alles brauchen später dann fürs Baumhaus et cetera. Und du wirst gleich sehen, ich hab dort zwei oder drei Räume. Wie komm ich denn da jetzt weiter? Ja, genau. Wie du siehst, es geht hier runter. Da hab ich noch nix gemacht. Das werden wir uns dann in der zweiten Staffel als erstes vornehmen. Ich hoffe, dass wir dann auch da in puncto Erweiterung, Höhlenerweiterung was finden und sehen. Und da geht's auch runter. Das wird alles noch spaßig später. Aha. Ja, recht hast du. Wie du siehst, ich hab da zwei Räume. Da hab ich uns nur eine kleine Kiste, da hab ich schon ein bissel was vorbereitet für später. Sowie eine Eisenrüstung. Wart mal ganz kurz, ich mach da zu, sonst krieg ich Albträume. Ich hab da die Eisenrüstung schon herkriegt, Eisenschwert hab ich dann für später schon herkriegt, zusätzliches Holz, zusätzliche Truhen und Sämtliches, was wir halt dann später brauchen werden und was ich mir so in meinem kranken Gehirn ausgearbeitet hab. Ja, was dann sicher später anders kommen wird, weil ich dann wieder Ideen hab, wo ich mir denk, ich muss es so machen. Gell? Da haben wir das Bett, das nehmen wir dann eh mit auf die Tour, wenn wir runtergehen. Es könnte etwas umfangreicher werden, die ganze Geschichte. Siehst du, das ist der Ofen von hinten, gell? Ja. Au. Ja, was gibt's da zum Verzählen? Eigentlich gar nix. Da gehst du rein, da sind drei Kisten herinnen, gell? Wie du siehst, da hab ich schon ein bissel was einerkramt. Ja, wie du siehst, ein bissel was ist ja schon da. Das werden wir alles brauchen. Die orange Keramik für draußen, hast du eh gesehen. Und somit lasse ich Minecraft fürs Erste ruhen. Bis zum nächsten Update. BZW, bis das 1.20er Update beginnt. Da hinten, das kann ich euch auch noch zeigen. Und dann war mir so langweilig, ich hab mir da einen Gang gebaut, oder einen Durchgang, gell, siehst du? Ein bissel was Eisen, ein bissel Kohle, dann laufst du dahinter, das ist ein sehr langer Gang, gell? Ja, das ist ein sehr, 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 sehr ermüdend langer Gang, gell? Also du gehst da sehr, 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 sehr weit hinten, gell? Dann gehst du da weiter und dann gehst du da weiter, gell? Das ist die Werkbank von vorn und das ist sie von hinten. Auch ein schöner Anblick, gell? Wie du siehst, bissel was zum Anbauen. Da ist auch ein bissel was zum Anbauen. Da haben wir ein bissel was. Also Ressourcen und dermaßen haben wir genug, wie du siehst, gell? Ja, wo der Weg da hinführt, kann ich dir nicht sagen, weil ich bis dahin nimmer weitergemacht hab, den ganzen Quargel. Ja. Wir haben da eine Fackel her, damit wir keine bösen Überraschungen erleben. Gut. Ja, das war's jetzt einmal soweit eigentlich. Wir sind jetzt eigentlich mit Staffel 1 durch. Ich wollt ja eigentlich das Ganze ein bissel verlängern, weil ich eben auch auf diese Höhle da unten eben irgendwo ein bissel neugierig auch bin, gell? So. Ich überleg grad. Da ich wieder mal kurz vor knapp aufnehm. Und wenn ich sag kurz vor knapp, dann ist es 24 Stunden zuvor, bevor ich das Video online stellen wollt oder sollte. Jetzt überlege ich noch grad, wie macht man das jetzt? Haben wir da ein Stückel runter, gell? Wo war jetzt der eine Abstieg da unten? Da sind wir da mal umgegangen, gell? Wisst was? Ich mach das anders. Ich werd jetzt da in der nächsten Ausgabe auf den eigentlichen Videoeffekt mit dem 70er-Look verzichten. Werd jetzt da schlafen gehen. So machen wir's. Ich hab eine Idee. Und zwar, ich werd jetzt da auf den 70er-Look verzichten. Machen wir's so. Hab ich ein Schwert? Wird aber reichen, oder? Warte mal, ich werd auf den 70er-Look verzichten. Ich glaab, ich hab die Monster ausgschalten. Ja, vorerst einmal auf normal, wir kennen dann eh nimmer uffigehn. Und zwar. Also da gängen nur noch 16, gell? Also wurscht, lass ma das dabei. So. Wart mal, nehmen ma da die Hälfte mit. Da nehmen ma die Hälfte einmal mit. Und da nehmen ma den Stoß mit. Genau. So. Das Schild. Okay, belassen ma's einmal so. Und zwar, auf E muss ich gehn, genau. Und zwar einmal, zweimal, dreimal, viermal. Genau. Na. Ja, und wie geht... Ah, okay, mit der Shift-Tasten. Das ist natürlich, ja, gut zu wissen. Ich hab ja das mit den Schild noch nie gemacht. Frag mich. Gut, wir werden das jetzt anders machen. Ja. Wir werden jetzt einmal einen kleinen Teil des einen Abstiegs da unten uns mal erkunden. Und später dann, wenn's soweit ist und der erste Teil des Updates kommt, machen wir weiter. Haha! Bua, du bist heut wieder so geschmacklos. Machen wir so. Oh, Kohle. Wurscht. Wir werden so viel Kohle zusammenkriegen, dass wir uns ausspeiben nebenher. Gut, wart mal kurz. Ich bin verwirrt. Ich bin verwirrt. Au. So. Danke, Spiel. Wart einmal. Ich tu die da her. Dann brauch ich nämlich mit dem Mausradl nur so umschalten. Ah, das ist die Seite zu unserer. Ah. Genau, da waren wir schon. Beziehungsweise ich weiß, dass ich da schon mal war. Aber an Teil wollt ich mal mit euch aufghalten. Oder für euch. Na, wie gesagt, die Bausession hab ich jetzt da eigentlich alles auf friedlich gemacht, dass ich meine Ruhe hab. Okay, gehen wir da wieder zurück runter. Was ist da hinten? Okay, da kann's eigentlich nix mehr spawnen. Gut. Ich höre Skelette. Jetzt müssen die halt nur wieder den Zugang finden, den wir uns da mit den Leitern gemacht haben. Da ist er. Da oben. Au. Kenny, stell di jetzt net so deppert an. Aus der Richtung. Oh Gott. Schau, das hab ich abzweigt. Oh Gott. Er soll die Kohle mitnehmen. Ja, der war gut. Warte einmal. Der war wirklich spitze. Diese Richtung, Skelette. Ich hoff, wir finden da jemals wieder raus aus dem Scheiß. Das kommt von da oben. Wir werden müssen. Warte mal. Ich muss mir jetzt den Ausgang markieren. Es tut mir leid, weil sonst find ich da nimmer raus. Da. Wo gibt's da die Pfeile? Da. Na, falsch. So. So. Sehr gut. So hab ich mir das vorgestellt. Haben wir Türen dabei? Nö, die hab ich wieder vergessen. Super. Da geht's ja noch weiter runter. Aber eigentlich wollt ich die Folge jetzt net so lang machen. Aber wisst's was? Ich werd den ganzen Schwachsinn jetzt da trotzdem beenden. Aus einem einfachen Grund. Wir werden da herunten noch länger unterwegs sein. Ja. Genau. Und wir werden das eh alles mitnehmen, irgendwie. Ich werd mir da was überlegen. Und aus dem ganzen Diorit können wir uns ja behelfsmäßig auch noch was bauen. Wir werden da jetzt da, wie du schon oben gesehen hast, Oh Gott. Ja, ich bin grad ein bissel sprachlos. Es tut mir leid, ich check das grad ein bissel an. Ja, wir werden das da beenden. Staffel 2 wird auf jeden Fall da herunten weitergehen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich bin grad ein bissel überfordert, sorry. Der Fackeln werden wir gar viel brauchen. Kann ich jetzt schon verraten. Wir werden uns jetzt einmal, ich mein, wir sind jetzt eh nicht weit weg vom eigentlichen. Ah, es ist des Nächtens und es geht da oben schon wieder rund. Na gut, gut zu wissen. Wir werden das jetzt so machen. Aus. Kenny, du hast jetzt eine Entscheidung getroffen und die wirst du auch durchziehen. Aus. Aus. Und zwar, wir werden die erste Staffel jetzt beenden. Am Anfang hab ich da eh eingeblendet, wann ich in Urlaub bin. Der erste Teil des großen 1.20er Updates soll im Mitte Juni oder Mitte Juli kommen, das weiß ich nicht. Sobald ich über dieses Update was weiß, wenn es kommt, werde ich es runterladen und werde es dann, soweit es geht, vorbereiten für den Mist da. Und dann werden wir Ja, und dann werden wir uns dort einmal einen Teil durchquälen für Staffel 2. Wie lang das dann gehen wird, weiß ich auch noch nicht, da ich jetzt nicht unbedingt durchrauschen will und mir das alles in Ruhe anschauen will, weil es, wie du siehst, es geht da runter. Und auf der anderen Seite drüben war nämlich auch noch ein Abstieg. Und ich will mir die Höhle aber ein bissel genauer anschauen. Und vielleicht verändert sich ja was durch dieses 1.20er Update. Ich bin ohne Erwartungen dabei. Es ist zwar recht lieb und schön, das bissel, was ich gesehen hab, aber ich lasse mich gerne überraschen. Gell? So, ich werd mich jetzt mal verabschieden. Du weißt ungefähr, was auf uns zukommt. Ich weiß, ich hab mich jetzt relativ viel überholt, weil ich jetzt ein bissel überfordert war da mit dem Scheiß da. Also, bis zum nächsten Mal. Falls dir die kurze Staffel gefallen hat, hoffentlich bist beim nächsten Mal wieder dabei und man sieht sich und bis bald. Baba.